Ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movielusion, der beste bayerische Podcast der Welt, und heute in unserem Lieblingsformat Warlex. Also zumindest unserem Lieblingsformat des Freies, gell, Conny? Ja, das andere überhaupt Depot. Ich glaube nicht. Ja. Ja, und tatsächlich haben wir es mal geschafft, dass wir im März nur die neue Warlex aufnehmen, weil sonst machen wir das ja immer 1,5 Monate später oder so, damit wir das dann nur verarbeitet haben. Aber nein, wir haben es geschafft. Heute ist der 30. März. Und ja, Mona, wie schaut's aus? Wer möchte anfangen? Der Mike. Ja, kann ich da. Das erste Mal Servus und Habidere. Ich bin auch da. Hallo. Und ich hab einen ziemlich coolen Film gesehen. Und zwar nennen sie der Pelikanblut. Den da haben wir einen Screener oder was heißt ein Screener, darf man nicht sagen, das war einer nicht gerecht. Also wir haben eine vollwertige Blu-ray Amaray gekriegt von Leonin Entertainment zum Film Pelikanblut. Da möchte ich jetzt erst einmal noch erklären, weil viele Leute sagen, ja, Pelikanblut, was soll das noch sein? Der Titel nimmt Bezug auf eine alte Legende aus der Antike. Und zwar zu Zeiten, wo recht viel Hungersnot geherrscht hat. Und da hat sie quasi geheißen, bevor Pelikanküken verhungern, reißt sie die Pelikanmutter die Brust auf und nährt die Nachkommen mit ihrem Fleisch und Blut. Ah, echt jetzt? Ohne Scheiß? Kein Scheiß. Ekelhaft. Boah, leck, was sind denn das für Viecher? Ja, die gehen voll ab. Aber jetzt pass auf, auch, das ist jetzt gar nicht, es ist nicht wirklich so, sondern nur während... Der Mike sollte ja nur einen Burm aufreißen und den essen, bevor er das macht. Ja, halt auf alle Fälle ist es so, dass sie eigentlich, das ist eigentlich nur Aberglaube im Endeffekt, weil sie während der Brutzeit das Gefieder von den Pelikane rot färbt. Und so ist halt dann irgendwie diese Legende entstanden. Und auf das hier ist der Pelikan an sich als Symbol für den Opfertod Christi. Also die Christen haben sich sauber die Symbolik unter den Nagel gerissen und haben gesagt, hey, das haben wir bei uns mit rein. Und beim Film Pelikanblut ist halt jetzt dann eben also ähnlich. Und zwar die Nina Hoss, so heißt jetzt die Schauspielerin, einen Namen, wie sie im Film heißt, weiß ich nicht, da bin ich immer ganz schlecht. Kann ich aber nachschauen. Die Wiebke nimmt... ist wieder Wiebke heißen. Wiebke, ja. Also wenn das kein geiler Name ist, dann weiß ich es auch nicht. Ja, unbedingt. Die Frau Nina Hoss, die kennt man auf alle Fälle aus Filmen wie Wir sind die Nacht oder Die weiße Maasai. Da könnten vielleicht ein paar Glocken läuten bei ein paar Leuten da draußen. Wir sind die Nacht, habe ich gesehen, ja. Ja, der war nicht einmal so schlecht, oder? Der ist schon wieder. Ja, ich hätte jetzt auch gemeint, dass der mehr positiv als negativ im Kopf hängen ja, ist. hätte ich jetzt auch gesagt. Auf jeden Fall, diese Wiebke hat ein kleines bisschen einen Helferkomplex. So kommt das ein wenig rüber. Also die hat schon ein Pflegekind hat's schon und ihr geht aber im Leben noch was ab und dann holt sie nur ein zweites. Nebenbei tut sie noch beruflich Pferde trainieren für Polizeieinsätze. Und ja, sie holt sich dann aus dem Ausland ein Pflegekind. Das Kind heißt Raya. Und anfangs ist es recht harmonisch, muss man sagen. Also sie nimmt das Kind bei sich auf und auch die ersten Aufeinandertreffen laufen total harmonisch ab und so. Und die Chemie zwischen den 3 Mädels, also das Pflegekind 1, Pflegekind 2 und die Mutter, ja, das haut einwandfrei hier. Nur, dann während die ersten Nächte wären die Pferde am Hof schon ein bisschen unruhig. Da wo man, die wo ein bisschen sie mit Horrorfilmen befassen, sagen dann gleich, jetzt da stimmt irgendwas nicht. Wenn's Viehzeug auf die Nacht nervös wird, dann, ist was im Busch. Ja, Massenkolik, oder? Massenkolik? Ja, oder? Das nennt man doch beim Pferd ersticken. Das weiß ich nicht. Ich bin nicht so der Pferdenarr. Kannst du noch mitschmerzen mit der Wurst, oder? Ja, und mit dem Schwarf, aber ansonsten bin ich raus. Also ich glaub, dass wenn ein Pferd kurz vorm Ersticken ist, weil die schlingen ja teilweise auch einfach nur ihr Fressen, dann nennt man das Kolik. Mike, bist du Pferdl? Ja, untenrum schon, um mich nicht. Ufe. Gut,
Auf jeden Fall. Tagsüber ist die Raya immer recht gut aufgelegt und nachtsüber, da streit's dann ein wenig rum im Haus. Ja, und fängt dann an, seltsame Sachen an die Wände zum Zeichnen und ihre Stiefschwester, sage ich jetzt einmal, zum Tyrannisieren. Nebenbei bauen sie nur ein Techtelmechtel an zwischen der Wiebke und Polizisten. Genau, und so geht's halt dann dahin und das Verhalten von der Raya wird mit der Zeit immer extremer. Und es fällt quasi auf, dass immer wenn irgendwas Positives passiert, dass irgendwie ein schöner Moment ist oder sowas, das kann die Raya quasi nicht, emotional nicht akzeptieren und versaut halt das Ganze immer mit irgendwelche hysterische Ausbrüche und ja, wird auch gewalttätig, beißt andere Leute und es werden auch teilweise andere Kinder in ihrer Nähe krank aus seltsame Gründe und so. Und das, ja, es wird halt mit der Zeit klar, dass die Raya ein wenig mehr Probleme hat, als wie nur die psychischen Probleme, die wo offensichtlich sind. Ich fand den Film nicht schlecht, wobei ich sagen muss, der übernatürliche Aspekt, was das Ganze zu wegen so zum Mystery-Thriller macht, kommt sehr spät und wirkt auch ein kleines bisschen aufgesetzt, weil sie wirklich das Ganze hauptsächlich auf das zwischenmenschliche Drama beschränkt. Und es wird wirklich der Schluss, also das Mysteriöse wird so richtig hinklatscht am Ende. So kommt mir das ein bisschen vor. Aber so, wenn man jetzt sagt, das ist ein deutscher Film, da muss man halt immer noch ein bisschen, ja, meiner Meinung nach immer noch ein bisschen Abstriche machen und halt auch sagen, ja, okay, sie haben es auf jeden Fall probiert, aber der Funke ist jetzt nicht hundertprozentig übergesprungen. Es wird vorne am Cover großmundig versprochen, beklemmender Arthouse-Horror im Stil von Midsommar und Hereditary. Also wer sie dann auf solche Hochkaräter einstellt, wie die zwei genannten Filme, der wird wahrscheinlich hübsch enttäuscht werden, weil die Klasse kann der Film leider nicht erreichen. Der Film ist auch produziert und gemacht worden von Yuna Film. Unsere aufmerksamen Hörer, die sagen, Kenny, die haben auch Schlaf gemacht, genau, die haben auch Schlaf gemacht und ja, die scheinen ein bisschen als ein Faible für deutsche Mystery-Filme zu haben. Also, wie gesagt, das kann dann jederzeit gern weitermachen. Die Zeichen stehen richtig, also es darf gern mehr deutsche Genrekost in der Richtung geben, wenn es auch ein bisschen fokussierter sein darf, als jetzt hier bei Pelikanblut der Fall ist. Genau. Also, ich habe 2 Fragen. Bitte. Frage 1. Ja. Wenn sie das nicht reingeschrieben hätten mit dem Vergleich zu die Hochkaräter, hättest du ihn dann gut gefunden? Dann war er mir wahrscheinlich, also ich mein, durch das, dass man halt die Erwartungen schon in Richtung Mystery gängen, man wartet halt die ganze Zeit, bis was Übernatürliches passiert. Wenn jetzt der übernatürliche Aspekt nicht dabei gewesen war oder ich nicht von Haus aus gewusst hätte, dass was kommt in der Richtung, hätte man wahrscheinlich gar nicht angeschaut, weil ich in die Richtung so reine Familiendramen habe ich nix übrig und ich habe ja schon von vielen Leuten gehört, ja, du musst dir den Systemsprenger anschauen, da habe ich jetzt schon Schiss, weil es sind so Filme, die machen mich dann fertig, das kann ich dann oftmals nicht wirklich sehen, wenn es so dramatisch real ist, wie es jetzt in dem Film mutmaßlich der Fall ist. Also es ist... Ja, Systemsprenger ist da schon hardcore. Ja, also in dem Film ist jetzt nicht gar so gar, also ich konnte mir das gut anschauen können und man weiß ja dann in dem Fall immer, okay, es kommt was Übernatürliches und da kann ich dann immer besser differenzieren, sage ich jetzt. Genau. Aber wie gesagt, das übernatürlich passt dazu, weil ich wüsste jetzt nicht, wie der Film auf einer anderen Note hätte enden können, außer auf derer, mit derer, wo es jetzt, und auf derer, wo er jetzt geendet ist. Weil sonst, wie gesagt, den müsst ihr euch fast anschauen, ich kann jetzt den Schluss fast nicht erklären, aber sonst hätte der Film komplett anders aufgezogen werden müssen. Aber dann hat er ja mit dem Vergleich an und für sich was richtig gemacht, weil du dort dadurch angeschaut hast. Ja, das haben wir auf alle Fälle. Aber wie gesagt, das ist halt schon sehr hoch gestapelt. Weil, wie gesagt, bei Midsommar und Hereditary kommt halt auch das Familiendrama schon stark raus oder die menschlichen Dramen. Aber es ist halt trotzdem noch immer viel Übernatürliches dabei. Und das hält mich dann immer bei der Stange. Und wie gesagt, eine Mischung aus menschliche Dramen und übernatürliche Sachen ist halt meistens cool, weil man halt bei den Charaktere mehr dabei ist und mehr involviert ist in dem Ganzen. Aber bei dem Film, da feilt's mir jetzt ein bisschen. Also es gibt ja eine ganz seltsame Szene. Die Mutter, die Wiebke, versucht die Bindung zwischen der Raya und ihr zu verbessern und holt sie dann aus dem Ausland nicht lizenziertes Medikament, das wo bei ihr die Milchproduktion steigern soll im Busen quasi. Busen. Und sie stillt dann das Kind. Also und die Raya, die wird jetzt auch 4,
Okay. Und die schaut schon sehr befremdlich aus, wenn die da dran hängt. Also, das sind so Sachen, also da haben wir schon gedacht, boah, leck, was macht denn jetzt der Film? David. Okay. Und Frage Nummer 2. Ja. Was war jetzt mit die Pferdl? Es stirbt da ein Pferdl. Oh, du Scheiße. Und es geht sogar noch Nummer härter, also das ist dann so ziemlich die krasseste Szene vom Film, auch mit einem Pferdl. Ja, ist ziemlich cool dann. Also, wie gesagt, wenn das Ganze nicht so aufgesetzt wirken darf mit dem übernatürlichen Part, an sich ist der übernatürliche Part schon cool, aber es wird, wie gesagt, während des Films, die erste, ja, er dauert doch 2 Stunden oder wenig über 2 Stunden, er ist ja doch wirklich 3/4 Straits, Familien- und Sozialdrama. Und ja, wie gesagt, das Übernatürliche ist halt sehr sporadisch eingesetzt. Aber dann heißt der Pelikanblut, anstatt dass er dann irgendwie Pferdegemetzel oder so heißt. Pferdekoliken. Ja, weil das da noch weniger gerecht werden. Und wie gesagt, die Metapher zum Pelikanblut ist halt die, dass sie so aufopferungsvoll ist für das Kind im Endeffekt oder für die Kinder. Und sie möchte halt alles geben für die Kinder und versucht halt eben alles inklusive milchtreibende Mittel und so. Also der Titel passt schon perfekt. Also ich fand ihn von Haus aus attraktiv, den Titel an sich und wie das gehört, um was das geht. Aber wie gesagt, eine uneingeschränkte Empfehlung kann ich nicht aussprechen. Aber er ist auf alle Fälle nicht verkehrt. Von mir hat er gekriegt, ich weiß jetzt gar nicht, ich glaube 3,5 bei Letterboxd und man kann sich den definitiv anschauen. Und wie gesagt, bei anderen Leuten findest du dann vielleicht mehr, die sagen genau, hey, nur das Übernatürliche am Schluss, das ist cool, das mehr habe ich nicht braucht, das passt. Was redet er dann für einen Scheißdreck, der dumme Bayer, kann ich auch leben. Und dann haut sich den Film unbedingt ein. Naja, gut, aber damit du den Schluss siehst, müssten da ja fast ganz anschauen. Na, das haben wir auf jeden Fall. Von dem her. Aber das ist, von dem her, irgendwer, wenn er das gehört hat, wird dann schon überzeugt gewesen sein, dass der Mike da was Schlaues erzählt hat. Genau, oder so der wollte einfach nur Massenkolik sagen. Das kann natürlich auch sein. Massenkolik. Unwort des Jahres, Massenkolik. Unglaublich. Ja, aber jetzt auf alle Fälle, das Schauspiel muss ich auf alle Fälle nur hervorheben, von der Nina Hoss war ziemlich cool. Also sie ist halt, sie kommt halt im Laufe des Films immer mehr am Zahnfleisch daher. Also anfangs ist halt das, wie sie mit ihrer einzigen Ziehtochter beieinander ist halt alles eitel Sonnenschein. Also die zwei vertragen sich gut, das Ziehkind hat sich bei ihr gut eingelebt und ihr Job funktioniert super, das Trainieren für die Pferde für den Polizeieinsatz. Aber wie gesagt, man sagt ja dann, sie ist ganz normal und passt alles und desto länger die Reihe bei der Familie ist, desto fertiger wird die Wiebke. Und wie das dargestellt ist und auch das Make-up dazu, also die tut da am Schluss schon richtig leid, weil die Maus dort fertig ist. Also das haben sie wirklich stark gemacht und die Nina Hoss, die kann als Schauspielerin auf jeden Fall voll überzeugen, finde ich wirklich stark. Du machst das schon gut, also du machst schon Bock auf den Film. Genau so soll es sein. Also wie gesagt, schaut's euch auf alle Fälle an und ob der Funke dann überspringt, das muss dann jeder selber, das sagt dann jeder selber im Endeffekt. Aber ich kann im Endeffekt schon auch empfehlen, dass man auf jeden Fall einmal gesehen hat. Regie bei dem Ganzen übrigens noch geführt die Katrin Gebe. Die hat jetzt wirklich Filme gemacht, die wo mir fast gar nichts sagen, außer Ohren vom Titel her. Tore tanzt. Ich weiß nicht, ob euch das was sagt. Ja, doch. Zumindest gar nichts. Gehört habe ich den Titel schon mal, aber ich kann jetzt auch nicht sagen, um was da geht. Aber ich vermute mal, dass da Tore tanzt. Wahrscheinlich. Aber wie gesagt, Juna-Film ist am richtigen Weg. Mehr Genrefilme werden produziert. Und ja, ein wenig mutiger noch, das Ganze angehen und ein bisschen fokussierter, dann haben wir beieinander. Und ja, wie gesagt, schaut sich Pelikanblut an. Haut uns vielleicht einen kurzen Kommentar drunter. Da uns interessieren, wie ihr zu dem Film steht, wenn ihr ihn gesehen habt. Also, der Pelikanblut erscheint jetzt am 9. April auf DVD und Blu-ray und genau, holt euch das Ding und habt Spaß damit. Das war jetzt mein Film. Wie schaut's bei euch aus? Wie, du bist komplett durch? Also das waren deine ganzen Vorlegs. Du hast Ursache ja, für den ganzen März. Ich hab nur noch einen gesehen, aber da habe ich mir jetzt nicht mehr so viel Notizen gemacht. Aber ich kann noch was sagen über... Warte, lass mich raten, bitte. Ich hoffe, es kommt jetzt Steig nicht aus 2. Die Rückkehr. Er steigt wieder ein. Nein, er steigt wieder ein, die Rückkehr, genau. Eine dämliche Frau ist wieder fremdgegangen, sein zweites Kind hat es diesmal gewusst und hat nichts gesagt. Und er hat PIN vergessen. Von der Bankverbindung. So, und dann habe ich noch einen Film gesehen, und zwar ist das Avengement, blutiger Freigang mit dem Scott Adkins.
Den fahren die richtig stark. Also wer auf so richtig handgemachte, richtig grobe Actionfilme steht, der soll jetzt The Avengement unbedingt ganz groß auf einen Zettel schreiben und beim nächsten Mal, wenn er wieder irgendwo einkauft, aber in einem Online-Händler, sage ich jetzt mal über Österreich, weil der Film bei uns ganz brutal geschnitten ist, der muss sich das Teil kaufen, weil der richtig coole Action bietet und ganz schön brutal ist. Kann ich nur empfehlen. Da geht's einmal so richtig rund. Der Scott Adkins spielt so einen kleinen Kriminellen, der kommt in den Knast wegen irgendeiner Kleinigkeit. Gut, ist so, ich weiß jetzt nicht, wie viel das jetzt von der Story so verraten darf, warum, dass er dann im Knast so viel... Auf jeden Fall wird ihm im Knast die ganze Zeit der Arsch brutal aufgerissen. Er sägt sich die ganze Zeit... Ja, nicht so, er muss nicht Zorfen aufheben. Also er wird die ganze Zeit übelst aufs Maul. Also er weiß nicht warum, aber er wird die ganze Zeit von irgendwelchen Leuten angegriffen, attackiert, von ganzen Gruppen und die prügeln halt immer so richtig her und hauen ihm Zähne raus und hauen ihm so eine Art Säure ins Gesicht und schlitzen ihm das Gesicht auf und ja, und er gibt halt nicht auf, er ist so richtig hartnäckiger, dickköpfiger Grippe und möchte halt herausfinden, warum das so ist und ja, und kämpft sich halt da über die Jahre, die er da im Knast sitzt, da so durch. Bis zu einem Freigang, den er bekommt, weil seine Mutter im Sterben liegt und ja, und den Freigang, den nutzt er halt dann, um Rache zu üben und quasi rauszufinden, wer hinter dem Ganzen steckt und warum. Und ja, und jetzt sagt er auf alle Fälle eine ganz blutige Spur durch, ja, wo spielt das Ganze? In Britannien, britisch Actionfilm, ja, ich weiß nicht, wo er ist. Schaut doch alles wie London aus. Ja, sagen wir London, genau. Ja, kann ich nur empfehlen, aber holt euch unbedingt, wenn ihr euch den Film holt, das Nameless Mediabook oder ich glaube, dass es mittlerweile sogar Amaray gibt oder was, weil die deutsche Fassung ganz brutal Federn hat lassen müssen. Und die Action ist wirklich so richtig cool, oldschool. Da wird eine Kamera hingestellt, Scott Adkins und Kontrahent und dann gibt's so richtig aufs Maul. Dann gibt's nur 2, 3 Schnitte hin und her, aber es ist kein so 0815er Schnittstaccato, wie es jetzt bei, ja, mir fällt mir nichts Besseres ein, wie der dritte Teil von 96 Hours, da wo du wirklich von der Action schon nichts mehr siehst, weil es nur rumschneiden. Ja. Das ist in dem Fall nicht. Also man sieht so richtig, was der Scott Adkins drauf hat und das ist massiv viel, was der drauf hat. Brutal. Ich weiß nicht, habt ihr den schon mal gesehen? Na. Ich hab angefangen, bis ich gemerkt habe, dass der seziert worden ist und nicht mehr ordentlich zusammengesetzt worden ist. Dann habe ich abgebrochen. Dass er zensiert worden ist. Ja, genau. Aber ich hab da, auf alle Fälle war ich schon richtig geil drauf gewesen, dass ich den ganz sehe. Und wenn es jetzt schon Amaray gibt, dann werde ich nachher mal schnell einkaufen. Okay, wie gesagt, ich kann das jetzt nicht hundertprozentig sagen, ob es die schon gibt, aber wie gesagt, das Mediabook war jeden Cent wert. Und, ja, dann musst du deins aufmachen und mir ausleihen, weil du weißt doch, meine bleiben zu. Hab ich doch schon aufgemacht. Ja, schau her, dann hab ich doch schon aufgemacht. Sonst hätte man nicht wahrscheinlich können. Ich weiß nicht, was du über rumtreibst. Im Dark Web, dann hast du da das Dark raus. Genau. Alter Hackerman. Also, Freunde von richtig cooler Oldschool-Action, hauen sie The Avengement rein. Und alle anderen halt nicht. Die schauen irgendwie den neuen Film in The Rock oder sowas oder Jumanji, genau. Dann haut sich sowas rein. Stop it. Ich möchte fast behaupten sogar, wo wir gerade beim The Rock sind, also dass der Scott Adkins einer von den richtig coolen, oder von den letzten richtig coolen Actionhelden ist, die wo wir noch haben. Also wenn du jetzt da so schaust, The Rock oder sowas, der ist ja nur noch in Kinderfilmen zum Singen im Endeffekt. Jason Statham, ja, krebst auch gerade noch so dahin. Und ja gut, Keanu Reeves gibt noch Vollgas in letzter Zeit. Aber wie gesagt, Scott Adkins ist noch so ein richtiger Haudegen, der wo noch so richtig grobe Filme macht. Das mengen wir, das so gehört ist, da brauchen wir mehr davon. Auf jeden Fall. Auch in dem Universal Soldier Day of Reckoning. Ein unglaublich blutiger Teufel, ein richtig grober Hund. Scott Adkins in Hochform, der Typ brilliert einfach immer. Ich mag den auch, wenn ich den sehe. Auf jeden Fall. Ich war beim Ding sogar einmal dabei, in einer kurzen Szene, beim Doctor Strange. Da ist er einer von den Kontrahenten, von die, wo bei Mads Mikkelsen dabei sind. Da sieht man noch mal kurz. Auch wieder total verhorzt. Also, wie gesagt, er darf nie wirklich durchstarten, glaube ich. Der Scott Adkins, der wird immer bei so kleinen Indie-Produktionen dabei sein, weil der nie die Chance kriegt, dass er mal so eine richtige geile Hauptrolle spielt. Das ist ja fast dann schon Mobbing. Ja, schon. Verdammtes Hollywood-Mobbing. So hätte man einen Hashtag machen, weil bei Justice League hat es ja auch funktioniert. Ja, das ist genau das Gleiche. Genau. Kani, fang mal an. Hashtag Release the Scott Adkins Major Rolle. Major Universe. Genau.
Gut, sehr schön. Das heißt, du bist Warleck-technisch fertig? Ja, weil ich hab noch eine Serie angefangen, der Hellstrom hat's geheißen, genau. Die war jetzt bei diese Marvel-Horror-Serie, gell? Genau, aber da mag ich jetzt noch nicht viel sagen, also ich habe die ersten 4 Folgen gesehen, sehr slowburnig, aber total coole Charaktere und alles mit den Dämonen, wie das gemacht ist und so, ziemlich cool, aber da reden wir erst drüber, wenn ich es ganz gesehen habe. Apropos ganz gesehen, ich habe noch Supernatural ganz gesehen. Ja, natürlich. Wo haben wir den? Ich sage jetzt natürlich nichts, aber ja gut, ich sag schon was, und zwar, dass ich tränzt habe wie ein Schlosshund. Nein, mehr sage ich nicht. Alter, oh Mann, super, ich spiele meine ganze Fantasie, kurz fix. Ja. Aber bei Tränzen wie ein Schloss, und das nimm jetzt ich als Stichwort her und übernimm einfach, Passt, wenn du super, fertig danke. bist. Ja, bin Weil ich ich hab fertig. nämlich auch tränzt wie ein Schloss, und weil wir ein Ding angeschaut habe, ein Wunder. Oh. Oh, lecker, ich sag's nicht ganz dicht. Der Film dauert 2 Stunden und du trennst 2 beschissene Stunden wie ein kleines Kind. Was ist mit euch? Das ist echt nicht schön, was ihr mit mir da gemacht habt. Das ist unglaublich. Boah, leck, du hast ihn, glaube ich, gesehen, Mike, oder? Ja, ich hab da gesehen. Das ist nicht schön. Also der Film ist schon schön. Das ist ein unglaublich guter Film, der einen nicht kalt lassen kann, meiner Meinung nach, Auf wenn man einen jeden Fall. Funken vom Herzen hat. Ja. Aber man trennt Schuhe und dann klang's nicht, dann passiert da noch was und dem noch was und hier noch was. Als ob der Bub allein nicht schon schlimm genug dran ist. Hau ab jetzt. Das hat mich, also die hat mich Ja, fertig ich gemacht. muss aber auch dazu sagen, er ist hat aber eine sehr positive Message. Voll. Und es ist ein richtig schöner Feel-Good-Film. Gerade in der jetzigen Zeit, du glaubst dann wieder an das Gute im Menschen. Ja, genau, das finde ich bei dem Film, das sticht so unglaublich schön heraus, dass es nicht so ist wie bei manchen anderen, dass es einfach dann so bleibt mit Arschlochscheiße, sondern er hat wirklich überall so seinen Turn drinnen, dass er sagt, alles entwickelt sich zum Guten, Leute singen in die Fälle ein, so wie man sich ab und zu in echt auch wünschen hat. Aber es ändert halt nichts daran, dass ich in einer Tour wirklich ans Kind gesessen bin und gewarnt habe. Ja. Habe ich nicht, weil ich bin männlich, ich habe keine Tränendrüsen. Aber wenn ich welche hätte, dann hätte ich gewarnt. Also ich muss jetzt mir outen und ich Natürlich. habe nicht gewarnt, aber meine Frau, die ist neben mir gelegen, die hat wirklich die erste halbe Stunde durch. Also die ist wirklich nur ausgelaufen, wo ich sage, ja, was ist denn ja, so schlimm ist er ja jetzt auch nicht. Also er ist schon wirklich emotional, aber ich habe jetzt nicht gewarnt, was jetzt aber auch kein, ja, wie soll Ja, man sagen? spiel nicht lang cool, weil sonst haut das nächste Mal gegen Schüler, das du warst. Okay, dann war ich ja definitiv. Aber die ist wirklich Ja, eine halbe Stunde lang nur ausgelaufen auf der Couch, das war Wahnsinn. Mein Putenlilly ist auch auf der Couch gesessen und hat benzt wie nichts zu tun. Ja, jetzt, um was geht's denn in dem Film? Ja, geht's um einen Buben, den gespielt vom Jacob Tremblay, den kennt man von Before I Wake und beim, wo war er noch dabei? Dr. Sleep war da noch dabei, also begnadeter Schauspieler bei Raum, Kinderschauspieler, der spielt Weltklasse und der kommt auf die Welt und ist voll deformiert und muss dann x Operationen über sich ergehen lassen, dass er einigermaßen leben kann, dass er hören kann, dass er sehen kann. Aber er ist halt komplett entstellt und in der 5. Klasse kommt er dann in die richtige Schule. Sagt er, das möchte ich jetzt machen. Er möchte nicht mehr allein haben, sondern er möchte in die Schule gehen. Und natürlich kannst du dir vorstellen, auf was das dann rausläuft, wenn der furchtbar schlimm entstelltes Kind in die Schule reinkommt und Kinder ja alles Arschlöcher sind, wie wir wissen, dann nimmt natürlich das Heulschicksal seinen Lauf. Wobei ich aber dazu sagen muss, wenn der Film jetzt von Walt Disney war, dann hätte er den Film à la Dumbo wahrscheinlich durchgefoltert oder die Kinder hätten den misshandelt bis zum Schluss und die letzten 5 Minuten hätte es dann einen Payoff gegeben. Jetzt kannst du okay, ach ja, jetzt passt alles. Aber das bis die Kinder dann akzeptieren oder bis er in der Schule akzeptiert ist, es dauert nicht ganz so lang und dann wird es doch um einiges positiver. Ah, genau. Und ja, es ist einfach so, sein Werdegang in seinem ersten Schuljahr an einer öffentlichen Schule wird da thematisiert und mit welchen Problemen das er dann natürlich kämpfen muss und auch die Familie, die natürlich auch in Mitleidenschaft gerissen wird. Owen Wilson ist dabei, Julia Roberts, die hätte ich eigentlich gemeint, die hat aufgehört zum Schauspielern, die habe ich schon ewig nicht mehr gesehen. Aber, also unglaublich empfehlenswerter Film, wenn man einfach mal 2 Stunden seinen Körper reinigen möchte. Oh Gott. Von Salzen. Ja, genau. wie bei wo war das bei, wie heißt der eine Film mit Jonah Hill und den komischen Typen, der Katy Perry draufhauen hat dürfen. Männertrip, oder? Wo es dann heißt, der Lars Ulrich hat 2 Stunden. Ja. Männertrip, ja, genau. Lars Ulrich hat 2 Stunden mit meinem Arm geweint, das war wunderschön. Der geile Lars Ulrich. Verdammt, der Lars Oh Ulrich. Gott, den Film, den liebe ich mit der pelzigen Wand. Ja, genau. Streiche die pelzige Wand. Also auf alle Fälle, wenn's da mal mein Warleck, also es ist ein Warleck geil, weil der Film wirklich unglaublich gut ist, aber es tatsächlich auf alle Fälle ein Backel Tempos dazu, weil das holt's anders nicht aus. Was habe ich fertig angeschaut? Warleck Oberweltklasse geil. Californication, die Serie mit dem David Duchovny als abgehalfterten Autor, der sich so auf seinem großen Erfolg ausruht. Yeah, der und Hank. wirklich was. Der Ja, Hank, genau. ja.
und nicht, und da halt so der Hickerzl die ganze Zeit sauft, jede Frau mitnimmt, die er erwischt und alles, aber eigentlich ist er halt ein Kind im Körper von Erwachsenen und möchte eigentlich zurück zu der einen Frau, die er liebt und die Mutter seines Kindes und das zieht sich dann über 7 Staffeln und die ist, also die Serie, das ist auch, wie der Mike vorher gesagt hat, viel gut nonstop, also 7 Staffeln am Stück, kein einziges Mal Langeweile. Es passieren so viele verrückte Idioten-Sachen, die aber nie so over the top sind, dass du sagst, das ist völlig an den Haaren herbeigezogen, sondern es ist immer so, dass du sagst, man weiß, dass das jetzt gleich passiert, warum jetzt nicht auf, es macht es trotzdem, Gott, ja auf! Du musst dir so viel fremdschauen teilweise bei der Serie. Das ist unglaublich. Also nur geil. Die haben auch schön kompakt. Die sind immer so 12, 13 Folgen, 30 Minuten maximal. Und macht nur Spaß. Also ich glaube, ich werde die auch bald nochmal anfangen, weil die einfach nur geil war. Vor allem, das ist ja fast schon wirklich seine Rolle. Also wie er das spielt und wie es umkommt, das glaubst du halt einfach auch. Vergleichbar mit dem Robert Downey Jr. als Tony Stark, finde ich. Ja. Bei dem denkst du auch so, der ist geboren für die Rolle. Und beim David Duchovny denkst du da auch, der ist einfach geboren für diese Rolle als Hank. Und was auch wahnsinnig geil in der Serie ist der komplette Score. Also der Soundtrack ist megamäßig geil. Ganz stark, ja. Ganz stark. Ich sag, als Ding, wie heißt das Lied von Elton John, Rocketman, oder? Ja. Das ist für mich eine von den besten musikalischen Untermalungen seit langem gewesen. Beim Staffelfinale von Staffel 4 oder so, da läuft das Little dazu und was da passiert, da sitzt da das Gänsehaut, Trempel in die Augen wieder mal, schon wieder zum Weinen, wenn wir Weinen kannten als Männer. Aber also unglaublich, finde ich richtig geil. Die kann ich nur an jeden ans Herz legen, dass ich die anschaut, wenn ihr euch permanent fremdschämen wollt, lachen möchtet, auch immer wieder mal traurig sein wollt, aber im Großen und Ganzen gut drauf sein wollt, dann schaut euch die Serie an. Kann ich nur zustimmen. Also das ist zwar schon ewig her, dass ich das gesehen habe. Und ich glaube, ich habe es bis Staffel 4 gesehen. Und ich glaube, schon Staffel 5 ist das, wo es dann wirklich mehrere Jahre wieder später ist, oder? Wo er dann einmal in einer anderen Stadt war und so. Ja, aber wir machen so einen Zeitsprung von 2 oder 3 Jahren. Ja, das hat mir dann nicht mehr so taugt, aber da geht's mir wie bei Dexter. Bei Dexter habe ich ja nach Staffel 4 aufgehört, weil man dachte, Gott sei Dank, genau richtig. Völlig egal, wie es weitergeht. Für mich ist die Serie jetzt tot. Und sie ist da gewesen, ja. Also der Zeitsprung, da ist einmal, sag ich mal, 1, 2 Folgen brauchst du mal kurz, dass du wieder dran gewohnst, weil es dann auch ein neues Setting hat. Ein neuer Ort und so, aber dann geht es gewohnt seinen Gang und alle sind wieder dämlich und machen nur Scheiße, vor allem der Runkel, das Fleischmützchen mit seiner Glatzen, wie er noch liebevoll nennt. Der Idiot, es passiert, wenn was extrem Peinliches passiert, dann immer er. Es ist einfach so geil, was ich gelacht habe mit diesem Vollidioten. Wenn er meint, er kriegt jetzt von einer geilen Prostituierten einen Bloßen, dann stellt sie raus, sie ist ein Mo gewesen, als er ihr nämlich zwischen Füße gelangt hat, er vor allem einen Schniedel in der Hand und kann aber nicht mehr aufhören, weil er gerade kommt und spritzt ihr in den Mund und dann liegt er da und weint die ganze Zeit und die anderen lachen nach aus. Ich sag's dir, also ich tue Schuhe, scheiß da in die Hose mit diesem Vollidioten. Es war leid, wenn abtasert, er wird auch tasert und der Einzige, der in die Hosen brunst, ist er, wenn er ohnmächtig da liegt, weißt? Wacht er auf, er hat mich angepinkelt. Ist das ab 18, das Ganze? Ja, das ist ab 18. Okay. Ich glaub zwar nicht jede Staffel, aber Großteil des Mannes ab 18, ja. Nee, nicht jede, aber also sagen wir mal, es ist schon sehr deutlich für Erwachsene ausgelegt. Ja, absolut. Okay. Geht es auch in Richtung Shameless ein bisschen? Ich hätte sie ein bisschen dann so noch Shameless. Nicht so asozial. Okay. Nicht so asozial und ich finde, dass Californication da einfach ein Stück weit erwachsener ist. Okay. Also es ist schon dämlich, aber es geht schon hauptsächlich um diese Story. Er wird eher älter und wie er damit umgeht und dass er praktisch wieder zu seiner Flamme zurück möchte und so. Und das ist halt äußerst kompliziert. Die haben auch miteinander eine Tochter und auch die Beziehung, das bröckelt halt einmal wieder. Jetzt ist halt eine Bocke die Kur, das musst du auch dazu sagen. Ja, die ist halt am Anfang von der Serie einfach ein Teenie. Nein, ich mein, seine Flamme, die, wenn sie nicht so saudumm bestehen wird und irgendwelche Sachen, für die er wirklich teilweise nichts dafür können hat, die Hölle heiß macht, dann war die ab Staffel 3 warten die zusammen gewesen und dann rüber gewesen, weißt? Da muss man den Scheiß jetzt im Staffeln anschauen, gerade weil sie die ganze Zeit spielt. Aber Mike, schaust du lachst dich tot mit dem Scheißtrick. Okay, ist das momentan irgendwo drin? Auf Sky ist drinnen, wenn du Sky Ticket hast. Ja, haben wir da. Sky Ticket, alle 7 Staffeln, durchheizen, Gas. Okay. Kommt auf die Liste. Ist auch etwas, was du mit der Frau anschauen kannst. Auch wenn jetzt, also es ist zwar schon oft voll Knockerbeats-Zeug und so dabei. Okay. Aber es ist auch Humor, der, glaube ich, jeden abholt.
Okay. Genau, und dann, also ein Warleg, dass wir alle drei miteinander haben, das muss jetzt schnell noch, das wollte ich, hätte jetzt fast vergessen, dass ich das überhaupt sage, aber Warleg-Leidl, wir haben einen Snyder-Cut gekriegt von Justice League. Ja, wir haben ja schon Folge aufgenommen, aber alle drei findet man doch obergeil, also müssen wir es nochmal kurz rausballern, das heißt, Warleg geil, der Snyder-Cut ist wirklich gekommen von Justice League. Voll geil. Also tatsächlich hätte ihn, wenn es jetzt du nicht sicher gesagt hättest, da war ich mir wirklich sehr sicher, dann hätte ich ihn auch nochmal erwähnt. Also, er hat sich ja die Folge zum einen super interessant und zum anderen der Film ist echt geil. Also ich hab mir jetzt ein Man of Steel da nochmal angeschaut und ich freue mich jetzt schon richtig auf Batman vs. Superman im Ultimate, in der Ultimate Edition natürlich. Darfst du, weil er nur geil ist. Das hat aber wieder mega Bock gemacht auf dieses DC-Universum. Und ich hoffe halt auch, dass die Fans jetzt wirklich nur mal so viel Druck ausüben können, dass das mit dem Snyderverse weitergeht, weil ich möchte unbedingt wissen, wie es weitergeht. Unbedingt. Absolut, aber bei dem Druck bin ich ja bei meinem Warlex Scheißdreck. Was ist eigentlich mit diesen Vollidioten schon wieder los, die jetzt meinen, sie müssen die Godzilla vs. Kong Reviews bomben mit 1-Sterne-Bewertungen. Was soll denn das? Was sagt das alles für Arschlöcher schon wieder? Warum muss man denn alles übertreiben? Es gibt eine geile Kampagne, es gibt auf change.org, überall kannst Petitionen, kannst unterschreiben, diesen Hashtag kannst du überall posten und überall was machen. Aber was bringt euch das, ihr Vollidioten, wenn es jetzt das Werk vom anderen Regisseur damit irgendwie angreift? Das hat null Sinn, da ist null Sinn und Verstand dahinter. Gehässige Scheißidioten. Wünschen wir schon wieder Jay und Silent Bob zurück, die rumfahren und sagen, hey, hast du aus Prinzip 1-Sternwertung verteilt? Ja, Batz in die Fresse. Ja, das haben wir ja schon mal bei Last of Us thematisiert gehabt. Ja, genau. Jay und Silent Bob, euch zwei brauchen wir. Jetzt müsst ihr rumfahren, jetzt müsst ihr Internet-Rambos ausfindig machen und ihnen sofort voll und auf den 12 hauen für solche Vollidioten-Aktionen. Aber ich habe schon gelesen, dass IMDb anscheinend da dahinter ist, dass sie die Reviews, vor allem die Reviews, die mit dem Hashtag Restore the Snyderverse laufen, alle wieder raushauen. Zumindest das, aber die haben ja innerhalb vor einem Tag oder so haben die dann, ich glaube, von 8,5 auf 7,6er Wertung oberdruckt, diese Vollidioten bei IMDb. Das ist eine Frechheit und ich weiß nicht, denkt es überhaupt ein wenig weiter als von 12 bis Mittag ist Trotteln. Unglaublich. So viel Dummheit, so viel geballte Dummheit in dem Scheißhaus-Internet. Wir haben im Internet Meinungsfreiheit und jeder kann machen, was er will. Du, wenn du mit deiner Meinungsfreiheit kommst, die hau die aufs Schienbohr. Kannst du zusammen damit meinen zu bohren? Das haben wir ja schon mal thematisiert und ich finde auch, wenn einer pauschal eine Sternebewertung rausgibt, wenn du genau weißt, okay, mehr als die Leute, die von der Presse sind, kennen diesen Film gar nicht gesehen haben. Und da wird auch keiner hergehen bei einem Film mit dem Budget und vor allem auch mit der Vorgeschichte und sagt dann, okay, war nur ein Stern. Ja, null, und er hat ja auch durchgehend eigentlich sehr gute Bewertungen gekriegt von den Kritikern. Aber er ist halt dann in manche Länder, ist jetzt auch schon offiziell ja Kinostart gewesen. Es gibt ein paar Länder, die sind ein wenig weiter in der Corona-Pandemie als wir, zu dem später vielleicht nochmal ein Wort. Aber was? Das gibt's doch gar nicht. Aber da gibt's eben schon Kinos und dadurch kannst du halt dann jetzt auch schon als 0815-Idiot deine Reviews reinhauen und das nutzen sie gleich aus, die Trotteln und bomben das. Anstatt einfach so geile Sachen machen wie, haben wir in der letzten Folge verzeiht, bei Release the Snyder Cut, Geld gesammelt, Plakate gekauft, Flugzeug mit Banner, richtig coole Aktionen gestartet, alles friedlich, auch immer gesagt, diese Demos zum Beispiel sind nicht gegen einen Whedon oder gegen Warner Brothers, sondern einfach nur ein Statement für die Fanbase vom Snyder und sonst nichts. So wie es laufen soll. Dieser Release des Snyder Cut ist so schön gelaufen und hat halt auch was bewirkt und jetzt bei Restore the Snyder Cut drehen sie wieder alles am Rad und führen sich auf wie die letzten Arschlöcher. Unglaublich, der Kotze im Strahl bei sich, Vollidioten. Jay und Silent Bob, verdammt nochmal, fahrt's rum und haut's zu. Ich darf's nicht. Jetzt beruhig dich, was hast du denn noch? Aber ich muss mich eigentlich beim nächsten noch mehr aufregen. Ich wollte das eigentlich nie thematisieren, aber mich kotzt mittlerweile so an. Und ich glaube, ich kotzt auch an. Diese ganze Pandemiebewältigung, die bei uns da treiben, wie beschissen läuft's denn überhaupt? Warum sind wir uns dumm, dass wir dieses Drecksland einfach mal 3 Wochen lang dicht zusperren und nur systemrelevante Sachen auflassen? Dass wir was müssen wir? Auf alle Fälle müssen wir Ausgangssperre machen, nochmal eine Kontaktbeschränkung. Ja, unbedingt eine Ausgangssperre auf Nacht ab 9, aber um 10 darf ich dann in die Nachtschicht reinfahren und darf ich dann eine überfüllte Halle einstellen. Das ist wichtig. Kontaktbeschränkung, trifft's weniger Leid, aber fahr dann mit dem vollgestopften Bus, S-Bahn oder mit sonst irgendetwas ins Büro ins vollgestopfte eine, weil es immer nur so rückständige Arbeitgeber gibt, die es nicht auf 3 bringen, vollumfänglich Heimarbeit anzubieten. Ich krieg mittlerweile einen sehr Hals, wenn ich diese Scheiße her, dass wir die volle Härte von diesen in Anführungszeichen Lockdown, weil solange Firmen offen haben, ist für mich kein Lockdown, aber diese volle Härte von diesem Pseudo-Lockdown kriegt nur der Otto-Normalverbraucher im privaten Bereich zum Spüren und sonst nirgends. Und das ist mittlerweile wo einen so einen Hals kriegt. Und jetzt mit dieser Osterruhe haben sie ja komplett am Vogel abgeschossen. Erstens mal, schon mal abgesehen davon, was hätten die 2 Tage schon mehr bewirken sollen, aber sie haben halt einfach gezeigt,
dass wir ja nicht einmal schaffen, einen Tag einfach dicht zu machen. Nicht mal einen Tag schaffen wir. Also gehen wir davon ausgehen, dass wir die Pandemie-Scheiße so lange am Knack haben, bis mit der Impfgeschwindigkeit einmal ein bisschen loszukommen haben, die Vögel. Ist ja also das ist mittlerweile ein Armutszeugnis vor dem Herrn, nicht mehr feierlich. Ja, weil das ja dämlich war mit der Osterruhe. Dann hätte ich sagen, prinzipiell war es dämlich, weil es ja nichts gebracht hätte. Aber die Argumentation, die dann oft innerhalb von einer Woche das so zu machen, ist so schwierig. Ja, was meinst du, was andere Länder gemacht haben? Und die haben längere Lockdowns gemacht, in Gottes Namen. Um was geht, da sagst du dann wieder, um was geht's? Geht's um die Wirtschaft oder geht's um die Gesundheit der Menschen? Offensichtlich geht es um die Wirtschaft. 100%. Und es hat sogar andere Länder dabei, wo es jetzt wirklich gemeint hast, so Bulgarien oder sowas, die haben alle besser drauf wie wir. Die haben das alles konsequenter gemacht, die impfen einfach unbürokratisch, da läuft es. Aber bei uns mit unserer superdeutschen Gründlichkeit und mit dem ganzen Bürokratentum haben wir jetzt so weit, wie wir sind. Und was hat die ganze Lockdownerei gebracht? Gar nichts. Bis dato. Also, ich sage mir, natürlich hat es was gebracht, weil sonst wären die Zahlen deutlich höher gewesen. Das muss man schon auch lassen, dass natürlich auch irgendwo was gebracht hat. Ja, aber wir krebst man immer noch genauso umeinander wie vor einem Jahr. Ja, wir warten heute wesentlich weiter, wenn wir es strenger gemacht hätten. Auf das will ich hinaus. Diese Rumkatzlerei, die bringt natürlich was, aber heute, das war wesentlich schneller und wesentlich erfolgreicher, wenn man richtig strenger mal gewesen wäre. Und dann war es halt mit 4 Wochen gewesen. Aber der Schaden, der jetzt schon die ganze Zeit angerichtet wird, wenn man auf das geht, du kannst doch nicht 6 Wochen zumachen. Was meinst du, was da passiert? Ja, was passiert denn jetzt schon auf ein Jahr? Das war vielleicht auf die 6 Wochen geringer gewesen und man war wesentlich weiter fortgeschritten mit dem Erfolg bei der Pandemiebekämpfung. Aber alles, was du hörst, und auch jetzt wieder, wenn es darum geht, wir müssen jetzt unbedingt schauen, nach Ostern gingen die Zahlen sich wieder hin, dann geht's schon wieder los mit eben noch mehr Kontaktbeschränkung und Ausgangssperre ist es A und O bei der Pandemiebekämpfung. Aber mit keiner einzigen Scheiß-Silbe hörst du, wir müssen jetzt unbedingt einmal die 2-3 Wochen auch die Firmen mit abholen. Außer jetzt, ich glaube, da werden zwar jetzt viele Leute einen Schlaganfall kriegen, wenn ich das sage, aber eine von die Grünen und eine von die Linken waren die einzigen, bei denen ich jetzt ein Interview gelesen habe, was geheißen hat, wir müssen jetzt auch die Arbeitgeber mit in die Pflicht nehmen, Arbeitsstellen auch schließen, die nicht systemrelevant sind und vor allem dann auch eine Schnelltestpflicht einführen bei Arbeitgeber. Hat's natürlich arbeitgeberseitig wieder gekostet, wie soll denn so eine Schnelltestpflicht umsetzbar sein? Kruzifix, die kleinen Kinder in der Schule schaffen es auch, da werden wir es wohl in der Arbeit auch schaffen, oder? Ich kann's nicht mehr hören, den Scheißtrick, weil es alle so dumm sind. Ab wann bist du in der Politik? Morgen. Sehr gut. Ja. Passt. Ich glaube, du hast schon einige Stimmen. Meine Host. Nein, aber jetzt gerade was von den Linken und von den Grünen gesagt habe und die werden ja mittlerweile so dermaßen geil gebasht, dass es nicht mehr aushält. Vor allem die Grünen. Beste Bashing überhaupt. Das muss du musst schon eine Partei aufmachen, die heißt Viva la Illusion, das ist ganz klar. Das muss ich nur kurz mit aufnehmen. Und zwar nur, Wolleck, fickt euch, ist Vollidioten. Teilen sie jetzt mittlerweile auf Facebook Videos vor einer Rede, wo vom grünen Hammer geredet wird und wir verbieten euch das Autofahren und was weiß ich. Irgend so ein komischer Typ, denke ich mir so, wer ist denn da gerade er? Und nie und nimmer ist das ein Grüner, das kann doch nicht sein. Und dann googelt man, 2 Sekunden googeln macht das aus. 2 Sekunden, liebe Leute. Und dann stellt sich raus, halt einmal, das ist ein AfDler, der da gerade redet und keiner der Grünen. Und das ist einfach nur ein zusammenhangsloser Ausschnitt aus der Rede dieses AfDlers, die dann, das Video ist dann absichtlich mit schwarzen Balken versehen, dass man das nicht sieht, diese Einblendung, wer der Typ eigentlich ist. Ich glaube, Thomas Eichhorn oder so heißt er, nagelt mir den fest auf den Namen. Und dann teilen sie das auf Facebook und die verdammten Grüner und das, wenn eine gewisse andere Partei gesagt hätte, das hat eine andere Partei gesagt und auch noch eine gewisse andere Partei in Gottes Namen. Ich sag's dir, ich krieg einen Vogel, muss ich mich abmelden in die sozialen Medien, weil ich kann's nicht mehr, ich hol's nicht mehr aus, das Herz ist doch gerade, hol's einen Sanker. Diese geballte, brunstdumme Scheiße, das ist unglaublich. Nur um irgendwie irgendetwas zum Bashen, ohne einmal 2 Sekunden nachzudenken oder eben zu googeln. Ich würde sagen, wir lassen jetzt die Politisiererei und hören uns das auf, was der Corbett zum Sagen hat. Ja, machen wir, weil ich kann nicht mehr. Und Durst habe ich auch schon. Ganz einen bloßen Druck im Mund habe ich jetzt. Okay, na gut. Ich versuche es ja kurz zu machen, wir sind jetzt schon bei 40 Minuten. Ich weiß schon, ich thematisiere das jedes Mal und meistens rede ich schlecht, aber Sky. Diesmal muss ich sagen, ich habe bei Sky einen Film gefunden, den ich schon ewig lang mal wieder sehen wollte und habe mich tierisch drüber gefreut. Und zwar Creep von 2004. Eine Koproduktion zwischen England und Deutschland mit der Franka Potente in der Hauptrolle. Die Frau Potente ist eine deutsche Agentin von einer Modelagentur und kriegt die Chance, dass dann George Clooney interviewt. Und damit dann zu dem Interview, also entweder war es ein Interview oder sie wollte einfach nur mit ihm feiern,
Ich glaube, es ist sogar eher das Zweite. Jedenfalls, sie muss halt dann U-Bahn fahren in London zu dem He. Und sie erwischt dann praktisch, also sie schafft es praktisch gerade nur so kurz vor Schluss, weil sie war eigentlich auf einer anderen Party, in diese Londoner Underground Station. Also sie ist dann da gerade nur so vor dem letzten Zug und dann trinkt sie nur schnell einen Wodka und pennt ein. Mitten am Bahnsteig. Classic. Ja, genau, Classic. Also wer kennt das nicht? Irgendwann wacht sie auf und merkt dann, oh shit, überall ist zu und sie ist jetzt da unten eingesperrt und ja, sie versucht sich dann da ein bisschen so durchzuschlagen, weil sie trifft da nur jemanden, der da offensichtlich wohnt, beziehungsweise auch ein Kollege von ihr hat sie verfolgt. Ja, keine Ahnung, ist eigentlich wurscht, was dann da so passiert. Jedenfalls, warum ist Creep ein Film, den ich schon mal wieder sehen wollte? In Creep gibt's einen Mörder, der hat den Titel Creep echt verdient. Also der schaut aus also so maskentechnisch so ein halbfertiger Ork irgendwie von Herr der Ringe, der macht so krüppelige, eklige Scheißhausbewegungen, dass die einfach nur beides, wenn du den siehst. Und insgesamt, der Film ist einfach wahnsinnig gruselig. Der ist mir deswegen so im Gedächtnis geblieben, weil ich den vor Jahren an meinem Free-TV gesehen habe und ich mir da echt fast die Hosen gemacht habe, weil der so scheiß gruselig war. Und ich habe den Film seitdem nie wieder gesehen. Ich habe mir sogar eine Zeit lang eingeredet, ich habe mir den eingebildet und das war einfach nur ein richtig langer, schlimmer Albtraum. Aber na, Sky hat mir jetzt das Gegenteil bewiesen und also sagen wir mal, es ist jetzt nicht der Weltklasse-Horrorfilm, aber er macht schon Bock und man kann sich den schon anschauen. Er ist ja spannend und ich möchte jetzt gar nicht mehr über die Handlung verraten. Schaut's nicht an, der ist echt cool. Mal eine Überraschung, eine positive Überraschung von Sky. Ja, habe ich mir gedacht, das muss ich auf jeden Fall erwähnen und ich habe halt endlich nach, weiß ich nicht, 10 Jahren diesen Film endlich mal wieder gesehen und kann mich beruhigen, dass ich mir das Ganze nicht eingebildet habe. Da ist das Entertainment-Paket aber echt cool bei Sky. Ich habe auch schon so manche Dinge gesehen, wo ich mir gedacht habe, hey, die werde ich lang wieder mal sehen. Ich glaube, die düstere Legenden-Trilogie ist drin. Und jetzt die Mumie-Trilogie ist drin. Die haben wir ihr zuerst wieder angeschaut. Gut, der zweite ist, der geht noch, aber der dritte ist ja so ein Scheißdreck vor dem Herrn. Aber der erste ist ein Weltklasse-Abenteuer. Ja, der hat dann immer viel damit zum Tor. Ja, echt richtig, richtig geil. Super, also ich habe den gar nicht mehr so in Erinnerung gehabt, aber ich sag, absolut geiler Abenteuerfilm. Also da kann man ja nichts, also da haben sie ein cooles Paket, finde ich, mit dem Entertainment vor die Filme her. Wobei, glaube ich, eine Mumie immer wieder mal bei Prime auch drin war und ich kann auch, dass der momentan sogar auch zusätzlich bei Netflix drin ist, aber bei Creep war ich, also habe ich mir gedacht, na, das kannst du jetzt echt jetzt sein, oder? Habe ich mir gedacht, ja, okay, hat sich dann tatsächlich gelohnt, dass ich mir das Paket geholt hat. Aber es ist dann wieder zweischneidiges Schwert, weil es dir schon mal aufgefallen, wenn du dann aufhörst, den Film zum Anschauen, in der Regel schaltet man dann beim Abspann ab. Und alle anderen Streaming-Anbieter wissen dann, okay, das ist der Abspann, dieser Film ist zu Ende. Aber Sky weiß nicht, dass dieser Film zu Ende ist. Sky lässt dir das auf alle Zeiten in deiner Weiterschauen-Liste drinnen. Du schaust den Abspann an, vorher verschwindet der nicht, weißt du? Ja. Echte Filmfans schauen auch einen Abspann. Genau, schau jetzt den Abspann, schau den Abspann, vorher verschwindet das nicht. Oh. Also ich finde den Creep auch super gut. Also für das, dass das ein Regiedebüt ist von Christopher Smith, finde ich den noch besser. Und dem seine Nachfolgefilme Severance, ein blutiger Betriebsausflug und Triangle, so eine Zeitreise, einmal ein etwas anderer Zeitreisefilm, sage ich jetzt einmal. Der Typ hat richtig cool angefangen in seiner Vita. Und wie gesagt, Creep, ein sauguter Film, gefällt mir wie Sau. Und für die 16er Freigabe habe ich den ziemlich blutig in Erinnerung. Oh ja. Und wie schon gesagt, also er hat sehr großes Albtraumpotenzial. Gut, und mein zweites Warleck ist tatsächlich extrem frisch, weil eigentlich hätte ich jetzt weiter nur in Letterboxd geschaut, weil ich habe den Monat wirklich sehr, sehr viele Filme gesehen. Aber wenn wir halt schon bei Themen sind, die uns zum Heulen bringen. Nein, nicht schon wieder. Ich war gestern... Ich habe gestern meine Steuerunterlagen nur so ein bisschen zusammengekramt und habe so nebenbei YouTube laufen lassen und dann irgendwie bin ich von einem Blödel-Video zum nächsten gekommen und dann irgendwann war ich bei Musikvideos und dann habe ich mir das so geschaut und auf einmal ist ein Video gekommen von Feine Sahne Fischfilet, das ich bisher noch nie gesehen habe, ich kenne aber das Lied. Und zwar, das Lied ist Warten auf das Meer und ich habe dann aus Neugier halt angefangen, mir dieses Musikvideo zu schauen und nach so 4,5 Minuten war es dann gar. Und ich bin da gesessen und ich war fix und fertig. Ohne Scheiß. Es ist mir noch nie
so gegangen bei einem Musikvideo, aber das ist gestern so dermaßen mir an die Nieren gegangen und ich hab dann auch ausschalten müssen, dann bin ich ins Wohnzimmer und dann hat meine Frau mich angeschaut und hat gesagt, sag mal, wohnst du? Dann habe ich gesagt, ich weiß jetzt gerade auch nicht, aber dann habe ich sie verzeiht, ja, dann wollt's ihn auch singen, dann haben wir uns das nochmal angeschaut und dann habe ich mich ja nicht mehr halten können. Also, was passiert denn noch gerade in dem Musikvideo? Also in dem Musikvideo geht's mehr oder weniger um die Verarbeitung von Hilflosigkeit und Trauer, wenn du einen geliebten Menschen ja fast verlierst. Also wenn du halt praktisch merkst, okay, der ist unheilbar krank oder ist kurz vorm Tod oder so. Und schauspielerisch ist es so gut umgesetzt. Und auch filmisch. Und es spielt da jemand mit, wo ich vor kurzem gesagt habe, er ist ein guter Schauspieler, aber die Serie war totaler Bullshit, und zwar der Charlie Hübner von Hausen. Und er spielt... Lass die Serie bitte in Ruhe. Du siehst praktisch, wie er seinen Sohn im Krankenhaus besucht und mit ihm dann aufs Meer ausfährt und du siehst halt immer wieder so schöne Momente und was weiß ich. Und wie soll es halt dann anders passieren? Der Film oder das Musikvideo, das ist kein Film, geht sehr traurig aus und also schaut es eigentlich an, aber außer sagt's nein, weil wenn der sagt, er hat da das Heulen angefangen, dann scheiß mir vielleicht eher nicht an. Ich weiß auch nicht. Es ist echt schwierig zu beschreiben. Ich habe das sowas noch nie gehabt. Herzlich willkommen bei den depressivsten Warlex des ever. Ja, aber ich hab mir dann gedacht, ja, soll ich euch das überhaupt verzeihen? Aber andererseits... Steh zu deinen Tränen. Wirklich Hut ab vor diesem Regisseur. Und zwar, der heißt Aaron Krause. Also nur deutscher geht's eigentlich fast nicht. Und also großes Kompliment an Feine Sahne Fischfilet. Zum einen, der Song passt natürlich wie Faust aufs Auge für das Musikvideo. Aber Wahnsinn, so ist mir noch nie gegangen. Krass. Ja, das waren meine 2 Warlex. Ich weiß nicht, vielleicht hätte ich es umdrehen sollen, aber ich habe mir jetzt schon gedacht, okay, ich lasse vielleicht einfach wirklich mit dem enden, weil das war für mich ein sehr großer Warleck-Moment. Das war der Warleck-Moment in diesem Jahr. Du kriegst in diesem Jahr schon, wieder. Naja, bis jetzt. Schreibt der Dumme auf, wenn ich Herr Danger Dan, das ist alles von der Kunstfreiheit gedeckt. Oh, das ist ein lyrisches Meisterwerk. Da geht es jetzt gar nicht ums Video oder so, aber da musst du mal, das Little musst du anhören, das ist unfassbar gut. Ja, es ist erst vor kurzem rausgekommen, oder? Ja, genau, und das hat mich zum Beispiel voll geflasht jetzt, weil der Text so geil ist und der ich sag jetzt mal, der Twist in der Mitte dann, am Ende dann, der ist Weltklasse. Also da bin ich auch da gesessen, geiler kannst du schon wieder fast nicht machen. Ja, also ich find's halt einfach echt faszinierend, dass du das mit einem Musikstück innerhalb von so wenigen Momenten schaffst, dass du praktisch, ich war nämlich davor echt richtig gut drauf. Also es war jetzt nicht so, dass ich mal die ganze Zeit irgendwelche depressive Kacke angeschaut habe und dann gibt das und das hat dann nur die Krone aufgesetzt. Nein, ich habe mir davor noch irgendwas von Materia angeschaut und was weiß ich, aber das hat mich voll fertig gemacht. Ich hätte schon gemeint, dass bei dir wieder Ritz Montag war oder so. Das ist ja wie bei der Celine Dionte mit My Heart Will Go On. Ja, genau. Na, das ist ach, Mike, ist ganz so schlimm. Ach, ist nicht du so redest ähnlich. auch gerade das Luftschäbert, oder? Ja, schon. Weil ich mit meine Gefühle nicht umgehen kann, deswegen reiße ich irgendwelche Witze. Corby, bitte brich ab, bevor noch mehr Scheiß passiert. Gut, bevor ihr jetzt daheim als Heulen anfangt und euch denkt, Alter, was ist denn heute passiert? Hör mal lieber auf mit dem Warlex. Vielen Dank fürs Zuhören. Schreibt uns vielleicht in die Kommentare, was ihr zu unserer Warlex sagt. Sie meinen, Corona bietet da, glaube ich, ein bisschen Diskussionsstoff, aber ihr könnt euch ja zurückhalten. Es gibt momentan genügend Kanäle, wo man sich darüber auslassen kann. Ja, geht's weg von uns. Ja, sondern ihr könnt uns ja schreiben, hey, was bringt euch so zum Heulen? Dann sagen wir mir, herz euch die Folge an. Genau, herz euch die Folge an. Und Mike, du musst das nächste Mal dann auch noch so was richtig Emotionales raushauen, wo wir dann alle 3 da sitzen und dann haben wir am Ende nur noch so verabschieden können. Das ist bei mir, bei meiner Musik ein wenig problematisch, weil das einzige Musikstück, was ich in letzter Zeit gehört habe, was richtig cool war von Mortician, Drilling for Brains.
Und das ist ziemlich gut. Hört euch das oder gibt's gute Laune? Gibt's so Freudentränen praktisch. wenn ein Little Drilling for Brains heißt, da weißt du, was los ist. Ja, ich wollte gerade sagen. Und ich hoffe, dass die so knüppeln, dass das Brain ordentlich drillt. Da haut's da komplett die Figur durcheinander. Ja, sehr schön, sehr schön. Dann tue ich mir die mehr auf der Liste. Genau. Sehr schön, gut. Und dann, also vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Ich meine, der traurigste Podcast der Welt, aber okay. Der traurigste bayerische Podcast der Welt.